Meine sehr geehrten Damen und Herren, die Tage in der Adventszeit bis Anfang Januar nannten unsere Vorfahren Rauhnächte. Wenn man sich einmal zurückversetzt in eine Zeit ohne elektrisches Licht, Radio oder Fernsehen, versteht man vielleicht besser, dass die Menschen Angst bekamen, wenn der böhmische Wind in eisiger Nacht um die spärlichen und oft entlegenen Oberpfälzer Behausungen pfiff und unheimliche Geräusche erzeugte. Es gibt zwei Theorien, die den Namen erklären. Einmal aus dem mittelhochdeutschen Ruh, entspricht haarig, pölzig und damit vielleicht einen Bezug zu den mit Fell gekleideten Dämonen in diesen Nächten umherziehen sollen. Eine andere, jedoch unwahrscheinlichere These, leitet die Bezeichnung von Rauch ab, da die Ställe und Wohnungen aus Schutz gegen Dämonen ausgeräuchert wurden. Eine weitere Nebenbedeutung von Ruh ist unwirsch, also unfreundlich, denn unheimliche Wesen aus der Finsternis treiben zu den Rauhnächten ihr Unwesen und haben besondere Gewalt.
zwischen den Jahren, zwischen der Zeit. Genau so ein Tag, so eine Nacht ist heute. Tag des Übergangs, magische Winternacht. Nehmt sich's, wenn's wollt, alle habt's recht. Denn dies ist die Zeit, in der man reflektiert, das eigene Leben. Denkt noch über das alte Jahr. Was war euer Bestreben? Denkt's gut nach, denn das Jahr ist bald gut. Wie jedes Jahr um die Zeit schau ich so zurück auf die Tag und die Leid. Alles nur geprägt von Missgunst, Orgier, Überheblichkeit. Schau's an, die Machtgierigen auf der Welt. Alles dreht sich immer nur ums Gewinnen und ums große Geld. Lügen, betrügen und gieren. Und zwecks der Habgier die Menschlichkeit aus den Augen verlieren. Ihr Handeln völlig unverfroren. Das Mitgefühl ging ihnen schon lang verloren. Und die Habgier frisst Sommer ihr Herz. Lass nur zurück ein finsteres Loch, Leid und Schmerz. Von der Habgier handelt jetzt auch die Geschichte. Denn das Hinterkotz hat schon auch ein Gesicht. Früher waren's halt verschlagene, irre, alte Weiber, auch Hexen genannt. Heutzutage, sie sind schon noch unter uns, bleiben aber für die meisten Augen unerkannt. Die Geschichte, die wir euch nun sagen, war früher schon so, spielt heute und passiert gewiss auch noch morgen. Und irgendwann ist die Vergangenheit wieder da. Wie zu deinem Schicksal und rechnet mit dir um. Zauberweib, schwarzes Zeich, Hexengewirch, jetzt ist soweit. Alles verschmilzt in der Nacht, die Zeit, die Leid, weiß und gut. Auf dem Weg ist schon die Hexenbrut. Setz es, wirst du eine Schleiche, die dann schön über den Kopf streiche. Und tanzt der Schein, da glaubt es nicht. Wenn's dort die Witze habt, ins Verderben läuft. Schaut's dir um mit Hexenaugen, sämtliche hier und freier Song. Fahrt's dir in den Kopf rein, mit dem braven frommen Ringer schnell vorbei. Heimlich, ganz heimlich, geht der Zauber in der Blut. Spät, höchst spät, raubt uns dein Lebensmord. Was der da vielleicht verbraut, schwarze Magie nicht erkannt. Hast du deine Fühlen aber schon verbraut? Beim Vollmond, wenn der Gockel siebenmal kräht, dann bin ich Angst, weil das böse Not. Tanzen um ihre Kieselfeier, schwingen die Besen. Mit dem Verstand wird's zahlen, Lebensdeier. So viel passiert in der Nacht. Da sind die Hexen an der Macht. Thank you.
In Wilm werden Zäun teuer. Krötenzungen, Fledermauslungen, Drachenblut, Krähenfüß, Schlangenschuppen. Vermischt wird alles in der Hexensuppen. Nächte des Grauens versprich ich euch. Aus Asche und Rauch wird sich erheben unser finsteres Reich. Spinnerweben, Schlangengift, drei Tropfen Hexenwut und Teufelskraut werden arm in eine Haut. Ein Hexenturm werden wir uns errichten, das Land dabei zugrunde richten. Schwestern, bald ist soweit, dann fliegen wir durch Raum und Zeit. Nur die letzte Zutat fehlt uns nur. Von einem Todesengel, die schwarzen Federn kehren dazu. Lauft's, fliegt's los, schwärmt's aus, kommt's nicht ohne dem noch aus.
angeklagt. Jetzt beginnt die Hexenjagd. Sag die Wahrheit hier. Beicht, Wittgen, auch wenn du schweigst, Oberkorreue zeigst. Sag doch endlich, dass du mit dem Teufel bist in einem Bund. Elendiges Weib, hast du ihm verschrieben deinen nackerten Leib? Haltet ein! Ein Fischbecher hast du neben dir? Wenn wir dir die Wahrheit sagen, dann muss ich den über dich ausfragen. Nun sprich, alter Rat, alle alte Weiber, geistig irr, hoffnungslos in ihren Gedanken, verdreht und wirr. Die Besessenheit, alter Rat, ist doch eine Krankheit, die man mit Vernunft nur heilt. Wir haben beschlossen, dass der Tod das Feuer ist. Dann gibt's keinen bösen Zauber mehr. Dies ist gewiss. Beim Morgenrot, beim ersten Sonnenschein, wirst du nur mehr ein Heiferl Aschen sein. Für dein grausames Gebaren sollst du in die tiefste Hölle einfahren. Alter Rat, trau's noch, bis alte Weib noch an. Volle Beweise, was im Bund ist mit dem Satan. Drum sprechen sie es frei. Lasst es leben und gehen. Zu spät. Wir haben beschlossen, für dein Hochverrat an Mensch und Land wirst du für immer verbannt. Und schreit darauf, wirst du brennen. Brennen! Nie mehr gibt's für dich Erzürnung.